Smartphone. Das Gerät, mit dem ihr vermutlich gerade das Video schaut. Ein mittlerweile fast undenkbarer Gegenstand in unserem Alltag. Fast jeder hat eins. Und fast niemand kann ohne eins leben. Alles ist auf dem Smartphone. Kontakt, Zeit, Mails, soziale Medien, Kommunikation, Termin, Musik, extrem viel Wissen, Erinnerungen aufzeichnen. Wir scrollen ca. 160 Meter pro Tag. Wir schreiben im Durchschnitt 60 Nachrichten pro Tag. Es ist so einfach, etwas Schlechtes über eine andere Person zu sagen. Man ist sich der Konsequenzen gar nicht bewusst. Man ist anonym. Man kann praktisch schreiben und sagen, was man will. Sobald wir das Handy fürenehmen, bauen wir unser künstliches Schutzschild. Aber wollen wir das überhaupt? Wollen wir anonym übereinander lästern? Wollen wir irgendwelche Ideal vom Internet folgen? Wollen wir so angewiesen auf unser Smartphone sein? Wollen wir in Zukunft einfach nur noch anonyme Gestalten hinter dem Smartphone sein? Ich kann nicht für alle reden, aber ich glaube, viele finden das eine unschöne Zukunft. Ich finde es zumindest keine schöne Zukunft.